Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Drug Dealer Simulator. Das dürfte mittlerweile die 28. Folge sein. Schreiben wir das jetzt noch schnell auf, weil ich das nicht vorher vergessen habe. Und wir haben beim letzten Mal noch in der letzten Sekunde eine grosse Bestellung reinbekommen von 11,50 Gramm Kokain für La Balena, unseren Fat Tony. Und wir haben unseren neuen Bunker. Wir haben in Immobilien investiert. Wir wissen zwar bei den meisten nicht, wo dass sie sich befinden, finden wir aber noch raus. So, was machen wir in dieser Folge? Unsere wunderschönen neuen Tresore befüllen. Aber zuerst müssen wir mal wieder Geld haben, weil wir sind nämlich ziemlich broke. Und ich würde sagen, wir gehen mal heim in unser Heimapartment. Wir hier unsere wunderbare Sicherheitstüre von unserem Geldlager beschließen. In Stink hinter dem Köder haben wir Millionen. Also jetzt noch nicht. Und weißt, schau mal, wie dick die Wängli sind. Und da sind auch unsere Tresoren drin. Da haust du von uns eins dran und ja. Item. Was wollte ich sagen? Wir gehen heim. Genau. Wir gehen heim. Dort hinten ist es daheim. Ob es das Richtige ist, sehen wir jetzt gleich. Und auf jeden Fall wollte ich sagen, ah, hier ist noch das Daheim. Okay. Schauen wir hier mal rein. Oh, nice. Sogar mit. Oh. Da können wir sogar speichern. Mit zwei Raum. Mit zwei Raum. Mit zwei Räumen und mit drei Räumen. Alter, richtig nice. Können wir das nachher können wir jetzt das möblieren und dann vermieten? Ich meine, schöne Wohngegend und so. Alter, das feiere ich. Haben wir da noch Licht irgendwie? Oder muss ich irgendwie zuerst in die Ikea noch, oder? Ja, nice. Auf jeden Fall, jetzt weiss ich nicht, ob ich es schon gesagt habe oder nicht. Geile Ecke hier, gefällt mir auch. Schön, seid ihr wieder mit dabei. Habe ich es vorhin schon gesagt oder nicht? Auf jeden Fall ist es wunderschön. Freut mich wahnsinnig, wirklich. Es bringt mich gerade alles ein bisschen raus. Ich glaube, wenn wir schon mal hier sind, dann speichern wir doch das erste Mal in einem anderen Haus. Nice. Hier, da machen wir etwas Schönes draus. Irgendwann ist. Aua. Finde ich cool. Ah, das Spiel macht Spaß. So. Hallo Freunde. Und dann gehen wir hey, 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 oi, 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 oi. Also dort ist noch was daheim. Zeigt es jetzt, ah, einfach wenn du in der Nähe bist auch. He? Ja gut, dann werden wir jetzt nah dies nah entdecken, wo wir überall wohnen. Das ist schon gut. Und nah dies nah übernehmen wir die ganze Stadt. Ich hoffe, wir einfach nicht übertrieben mit Apartments anmieten in der letzten Folge, weil das ist jetzt irgendwie gut, was passiert. Wahrscheinlich verlierst du es einfach, wenn du es nicht mehr kannst zahlen. Und wir haben auch Millionen drin. Okay, nie in Stink nicht mehr können die Miete zahlen. Wow. Ja, unser Respekt ist niedrig. Ich weiss, aber unsere Leute bestellen ja nie. Bestellen ja nichts. Gott. Ein ruhiges Spiel. Der Respekt ist niedrig in Two Towers zum Beispiel. Wir haben neue Bestellungen. In Stink haben wir jetzt ein Minimum, da ist Rocket gesunken. In Kennel haben wir immer noch kein Minimum. Ich brauche einfach etwas in Two Towers. Gustavo, genau, 11 mal 50 Gramm. Das machen wir gleich als Erstes. Der Gerard haben wir gelesen, das ist erledigt. Und dann kommen die dran. Ich habe Befürchtung, wir haben zu wenig Kokain. Auch wenn es nicht danach aussieht, meine Damen und Herren. Aber ich glaube, wir haben zu wenig. Schauen wir mal. Habe ich den Rucksack genommen? Ja. Der ist. Nein, wir haben natürlich den Rucksack in unsere Aktentasche genommen. Man kennt es. Boom. So. Also, 11 mal 50 Gramm Body. Wir hier mal zuerst wieder auffüllen. Auffüllen, auffüllen, auffüllen. Ja, Timo, probier's noch zehnmal, vielleicht geht's näher. Das ist schon voll. Ja, also, wir haben hier Produkt verpacken. 3 x 50 Gramm. Zum Inventar hinzufügen, der ist da leer. Dann haben wir hier Produkt verpacken. Da 3 x 50 Gramm, dann ist der leer. Dann haben wir 6. Dann haben wir hier 50 Gramm, 3 mal, dann haben wir 9. Das kann sogar länger, ja? Easy going. Wir da alles wieder füllen. Was habe ich gesagt? 9 haben wir, hä? So, und dann haben wir hier 9, 10, 11. Ja, 2 mal 50 Gramm. Kopf bei Sachen. Gut. Item passt nicht ins Inventar. Wir haben ein Problem. Wir brauchen eine größere Tasche, obwohl wir schon den grössten Rucksack haben, so viel sie weiss. Scheiß im Dreck. Gibt es etwas, was grösser ist? Das Gewicht ginge, aber etwas mit mehr Grösse. Ich glaube, es gibt so eine Sporttasche, die müssen wir uns besorgen, und zwar dringend. Scheiße, ja. Ich habe jetzt genau 9. Kann ich noch wenigstens einisch nehmen, also noch einisch 50 Gramm so. Geht das? Das scheint zu gehen. Ja, 10 mal. Das nicht mehr. Okay. Das heisst, wir bringen jetzt fang mal schnell ein halbes Kilo Kokain quer durch die Stadt. Wir speichern und let's go. Und dann müssen wir halt für... Ah, Scheiße, habe ich noch Geld? Scheissendreck, ich habe kein Bargeld mehr. Das können wir gar nicht machen, weil wir müssen unsere Baustellenfritze schmieren. Oder wenn wir mal probieren, den Rucksack. Ich habe in einem Video gesehen, ob ihr es glaubt oder nicht, man kann irgendwie den huren Rucksack über die Mauer schießen. Es sollte irgendwie funktionieren. Ich weiß nicht, was man muss machen dafür. Aber das probieren wir jetzt. Vielleicht schießt er einfach automatisch weiter, wenn man an der Mauer steht. Das weiß ich nicht. Vielleicht zuerst mal schauen, wo ich her muss. Vielleicht muss ich ja gar nicht über. Ja, klar muss ich nicht über! Oh Gott. Oh, Alter, klopf mich nicht. Also. Dum di dum di dum di du di du dum di dum di du. Dum di dum di dum di du bu bu. Hoi. Woher? Da in den Container oder was? 8 Meter. Aha, okay. Ja, easy. Easy going, da holen wir noch den Rest. Hoppala. Schnuff nicht so, du, da bekomme ich ja Durst. Nochmal 50 Gramm bitte. Und dann gehen wir die auch noch reinschmeissen. Aber weißt du, also wir nicht noch die Bestellungen von den anderen. Nein, komm, das machen wir nachher. Na, das, oder, ja, mal, wenn wir schon mit so vielen Säcken spielt so keine Rolle mehr. Nehmen wir noch ein paar Bestellungen von unseren Dealer an. Da geht das Mikrofon ein bisschen so. Und zwar der Adrian braucht 40 Gramm. Haben wir überhaupt noch genug? Wir haben hier noch 150, 300 und hier ist alles weg. Wisst ihr was? Wir machen noch eine Bestellung beim Eddie, weil das braucht ja gegen seine Zeit. Eddie. Wir brauchen Kokain. Heroin, Fentanyl. Ah, krass. Aber wir sind spezialisiert auf Kokain und wir können für 16.000 bestellen. Heilige Mutter Maria. 600 Gramm. 15.000. 650 Gramm. Gibt 16.250. 649 Gramm. 16.225. Ach komm! 648 Gramm. 16.200. Pujaka. Jetzt fangen wir dann wirklich langsam an, Kilos schieben. Du. Gut, also, dann nehmen wir noch den Adrian an, 40 Gramm. Nehmen wir 34 Gramm für die Amarena, das sollte auch noch haben. Robin braucht auch noch 23, wir nehmen jetzt einfach alles an. Komm. Der James. Ah, der James hat Geld für uns. Das ist schön, der Damien auch, gell? Yes, also. Gut, dann haben wir wieder fein eine Liste. Und die speichern. Blödsinn, warum mache ich das? Ich sollte vielleicht das Koks noch einpacken, bevor wir irgendwie gehen liefern. Also, wir brauchen 40 Gramm. 2 mal 20. So, dann brauchen wir 34 für die Amarena. 1 20. 1 10. 2 mal 2. Zack. Dann brauchen wir 26 Gramm für die Robin. 1 20. Und ja, komm, wir machen es so. Bullshit, 1 ist 5. 1 ist 1. Und das wär's schon. Dann haben wir noch 50 Gramm hier, noch 15 Gramm, dann haben wir noch 65 Gramm. Easy. Und wir sind vollpackt bis oben. Jetzt nochmal speichern, genau. Und dann gehen wir wieder auf Tour. Jetzt dürfen wir uns einfach wirklich nicht catchen. Und ich würde sagen, wir gehen als erstes schnell die 50 Gramm loswerden. In den Briefkasten. Dupdidu, dupdidu, dupdidupdidu. Was ist das eigentlich für eine Hütte? Können wir die kaufen? Wäre cool. Genau, hier fehlen noch 50 Gramm. Zack und danke. Yes. Also, na, wer ist wo? Die Robin, die ist da hinten. Wo ist sie denn, die liebe Dame? Da vorne links. Falsche Taste. Ah, hallo Robin! Wie geht's dir, meine Schöne? Ja, sicher habe ich dir 26 Gramm. Auf jeden Fall. Schau jetzt. 1 20, 1 5, 1 1. Und ich wünsche dir ein ganz schönes Tagli. Herzinfarkt. Merci für deine Treue. Tschüss. So, der James ist noch irgendwo da hinten. Der James. Wo ist hier unser James? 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 Ja, moin. Ah, du hast Geld für mich? Ja, merci vielmal. 1760 Dollar, James. Ich sage merci auch und tschüss. Ich höre Polizei, ich laufe mal ein bisschen normal. Wo müssen wir her? Alle dort bei mir ums Häuserli herum, das finde ich gut. Laufen normal und ein Säckchen. Hallo Amarena! Du bist meine erste Dealerin gewesen, gell? Und immer noch fleissig wie am ersten Tag. Finde ich schön. Schau jetzt, 1,20, 1,10 und 2 mal 2 gibt 34. Amarena, merci vielmals. Bis gleich. Und dann wäre nur noch ihre Brütsch, oder? Der Adrian. Wo ist der Adrian? Der Adrian, der Adrian. Was? Finale. Was ist da gestanden? Hä? Finalize the deal. Ah, den Deal abschließen mit. Ja, okay. Dass wir so die anderen sagen, dass wir das Zeug deponiert haben. Ja? Machen wir auch gut. Adrian, mein Freund, wie geht's dir? Alles klar, alles fit im Schritt? 40 Gramm willst du, kannst du haben, mein Freund. Voilà. Ich wünsche dir was, Brudi. Und dann ist noch der Damien dort hinten, der ein bisschen Kohle hat für uns. Der Damian. Wie geht's unserem Damian? Bist du der Damian da? Ja, nein, du bist ein Fragezeichen. Hallo Freunde, wie geht's euch so? Ich will nicht von euch wissen. Damien, kannst du ein bisschen da hinten kommen? Gut, ich habe nicht mehr dabei, he? Easy. Jo, merci fürs Geld, Damien. Ich wünsche dir ein schönes Tag. Danke, ciao. Ja. Hui, hui, hui. Darf man hier nicht auf dem Tisch rumgumpen? Nein, nur Geld. Habe ich von meinem Grossi bekommen. Schwöre. Danke. Kommt nie mehr auf den Tisch. Ah, so. Mal heike den Deal eintüten. Mit dem der Big Baba Deal, da der Fat Tony Deal. Computer. Oh. Der Dwayne hat auch noch etwas bestellt, das machen wir auch noch gut. Und Gustavo. Junge, ich habe geliefert. Boom. Gang rauf. Und wir können Kohle holen. Also zuerst müssen wir mal aber noch 17 Gramm kann ich jetzt im Hosensack? Nein, auch nicht. Also komm, dann machen wir schnell. Das Geld entgegen. Ja, ist der. Eins nach dem anderen. 10 Gramm, 5 Gramm, 2 Gramm. Sind 17 Gramm nach Adam Riese. Und wir haben schon wieder 3200 Dollar. Woher mit den Moneten? Schnell die speichern. Das mache ich jetzt einfach jedes Mal, wenn ich an diesem Ding durchlaufe. Sicher ist sicher. Merkt euch das für das Leben, meine Lieben. Immer speichern. Wenn man doch im echten Leben auch speichern kann, wenn man es verkackt hat und nochmal laden. Es wäre auch nicht gut, weil dann lernst du nicht aus den Fehlern, oder? Wenn du einfach alles wieder kannst. Ich weiß nicht. Da hast du ja keine Angst mehr, irgendetwas zu verlieren. Also Lebensweisheiten mit Timo G. Jo, Dwayne. Ich habe etwas für dich, schau jetzt. 15 Gramm hast du wollen, gell? Mua, merci, gell? Und tschüss. Ciao, Dwayne. Tschüss. Ciao, ciao. Gut, dann können wir eigentlich schnell. Haben wir hier eigentlich nie ein Apartment? So in diesem Bezirk. Nicht. Können wir den huere Koffer von den anderen auch. Den können wir auch so tragen. Und dann holen wir uns jetzt einfach so. Oder dann nehmen wir das Geld raus und dann nehmen wir das Geld mit. Weil was wollte ich mit diesen huere Koffern gehen? Gut, vielleicht kann man sie irgendwo verkaufen. Hey Gustavo, mein Freund, dein Geld ist im Koffer. Ja, merci, danke. Ciao. Es gelustet mich jetzt gleich schnell. Einfach nur zum Schauen. 21.000 Stutz, Mann, das läuft. Jetzt machen wir richtig Money, meine Damen und Herren. Aber jetzt nehmen wir, glaub, das Geld einfach schnell da raus, schmeißen das da am Boden, schmeißen den Koffer weg, nehmen den Koffer und nehmen das Geld. Das Geld passt nicht in den Koffer. Okay, dann machen wir es umgekehrt, dann schmeißen wir das Geld auch noch am Boden, schmeißen den Rucksack weg, nehmen den Koffer. Weil das ist wahrscheinlich ein Geldkoffer, weil da mehr Platz drin hat. He? Okay, in dem Fall nicht. Wie machen sie das, dass es dann noch mehr Geld wird? Wo ist mein Geld alt? Hergeflogen. Hä? Das Geld habe ich aus dem Sack, aus dieser Koffer genommen. Was, es passt nicht ins Inventar? Nein, sag nicht, dass das am Anfang reinpasst und dann nicht mehr. Fuck, jetzt haben wir ein richtiges Problem. Weil das passt weder in den Koffer noch in den Rucksack. Und ich kann es auch nicht teilen. Ah, nein. Ach, weißt du was, jetzt laden wir schnell, weil das ist definitiv ein Spielfehler. Müssen wir uns merken, nie, nie, nie das Geld aus dem Koffer nehmen, weil es geht dann nicht mehr rein im Nachhinein. Warum auch immer. Ja, jetzt müssen wir dem Dwayne aber noch schnell seinen Stoff bringen, nochmal. So Zeug verstehe ich wirklich nicht. Einfach nicht. Hey Dwayne, da bin ich schon wieder. Haben wir es nicht vorhin hier noch gehabt davon, wegen zweimal, also wenn man es im Leben könnte laden und bla bla bla. Danke, ciao Dwayne. Gut, vielleicht bin ich einfach zu dumm. Aber nach meiner Logik, wenn du etwas aus einem Gegenstand rausnimmst, dann hat es auch wieder Platz, wenn du es wieder willst, drin tun. Ich weiss nicht, wie ihr das so seht. Aber ist ja gleich, dann nehmen wir einfach den Koffer so mit. Hey Gustavo. Danke. Tschüss. Und dann laufen wir so heim. Wir wissen jetzt, was drin ist. Wir werden noch ein riesiges Geldproblem bekommen. Ja, nichts. Ja, nur nichts. Keine Drogen, keine Waffen. Er fragt immer, ob ich Waffen habe. Gibt es echt noch Waffen in diesem Spiel? Ja, nur Geld. Danke, tschüss. Ich habe nur ein Jahresgehalt von euch in euren Koffer dabei. Der ist Sack. Wichser. Entschuldigung. So. Jetzt nochmal speichern. Gut, was ich mich jetzt frage, wenn wir jetzt hier das Probieren wir noch. Ich habe ja gespeichert, jetzt können wir noch mal ein bisschen probieren. Wenn ich jetzt hier das Geld raus tue, wo quer durch die Map fliegt, und jetzt den aufheben. Nein. Blödsinn. Den herlegen, den fortlegen, den anlegen und so das Geld aufpicken, hat es auch nicht Platz. Okay, alles klar. Dann legen wir den einfach mal hier her. Ist der voll? Ja, er ist voller als voll. Weißt du was? Ich glaube, wir bringen die Kohle am gescheitsten gleich wieder weg. Das wäre, glaube ich, das Schlauste, wenn wir das gleich dem Medi bringen. Noch schnell in dieser Folge, bevor wir schon wieder am Ende sind. Und jetzt kommt dann gleich in der nächsten Folge kommt dann schon wieder eine neue grosse Lieferung. Geld fürs Kartell liefern. 16.200 sind wir dem Medi schuldig. Das haben wir einfach so bei uns. Den Koffer habe ich jetzt mitgenommen, gell? Jawohl, habe ich. Boah, langsam läuft, langsam läuft. Vor allem ist es geil, mal rumzulaufen, ohne dass irgendwie... Ich glaube, wir sind schon Holzanlänge seit 3 Folgen nicht hops genommen worden. Hey Eddie, mein Freund, weißt du noch, wir angefangen haben, so mit $100 hin und her schieben. Lass, hier sind 16.200 Stutz. Merci, Brudi. Ciao. Ja, da hat ja das Fragezeichen über dem Gring. Ja, jetzt sind wir auf 5250 und dann sind ja noch 3000 und wir haben gezahlt und eine Lieferung kommt auch noch und Digga, jetzt läuft. Langsam übernehmen wir die City. So, hier liegt nämlich Geld noch. Hat das jetzt da drin Platz? Können wir das jetzt irgendwie... Klar, Cops sehen mich von dort unten, ist klar. Und ein bisschen schön herstellen. Jetzt für den Folgenschluss. Okay. Wie viele Koffer haben wir jetzt eigentlich hier mit? Ja. Rucksack anlegen. Skillpunkte können wir noch vergeben. Ja, bleiben nur 2 Sachen. Stamina sollten wir mal machen. Wir machen einfach beide eins. Nein, warte, Läufer können wir auch. Oder wir warten noch und machen das mal noch voll. Komm, das machen wir. In dem Fall würde ich sagen, wenn ich hier mal auf das Sofa hocke. Nicht. Gut, auf jeden Fall hat es mich gefreut, seid ihr wieder mit dabei gewesen. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Wenn ja, lasst doch gerne einen Daumen da, schreibt mir ein paar liebe Sätze in die Kommentare oder auch ein paar böse Verbesserungsvorschläge, Ideen für andere Games, die wir mal zusammen könnten spielen könnten. Was auch immer euch auf dem Herzen liegt. Ich lese alles, beantworte auch mehr oder weniger alles. Ausser du bist irgendein Bot. Aber dann schaust du ja nicht das Video, also von dem her ist das Bullshit, was ich hier laber. Merci vielmals. Kanal abonnieren, falls du es noch nicht gemacht hast. Teile das Video mit deinen Freunden, würde mich wahnsinnig freuen. Und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder, also morgen um 12 Uhr einschalten. Tschüss zusammen. Timochi, bis gleich. Ciao.